So. Servus, grüßt euch, der Fido ist da. Mir haben's geschafft. Ich bin aus der Arbeit rausgekommen und kann anfangen. Grüß di Joel, grüß di Tilo, schön, dass ihr da seid. Und das gleich so früh. Ja. Heit Anno 1800, schauen mer mal, dann sehen mer's schon, dad ich behaupten. Ich hab schon mal geloden. Und dann das Spiel angehalten. Jetzt muss ich bloß noch da alles wieder herklicken, dass das passt. So schaut das aus. Natürlich haben wir wieder Probleme mit YouTube, die wir dann immer leider haben am Anfang. Aber okay, die werden sich bestimmt wieder regulieren. Jo. Pause aus. Ein letzter Blick. Ach, schön. Direkt Zeitung. Seeschlacht fasziniert das Volk. Na, mir veröffentlichen das jetzt einfach. Das wird schon passen. Ah, schleich dich doch nicht immer so an. Ja, ich doch nicht. Ich war ziemlich sicher, dass du das hinbekommst. So. Hier scheint eigentlich alles zu laufen. Haben wir das richtig in Erinnerung? Die haben. Ja. Du hast alles, was du brauchst. Wir haben auch eine Brillenfabrik. Es geht um ein ganz neues Geschäftsfeld. Ich erkläre Ihnen jetzt mal, wie man Handels... Die bauen wir dann erstmal beim anderen. Was ist das? Es fällt immer schwer, dort anzuknüpfen, wo man aufgehört hat. So, können wir jetzt schon eigentlich einen Pendler... Ach, wir haben schon einen Pendlerhafen. Es ist ja super. Da haben wir da auch schon einen Pendlerhafen. Da haben wir auch schon einen Pendlerhafen. Mir san ja schon voll ausgerüstet. Genau, so. Das ist dann Projekt 2 für heute. Aber wenn die jetzt hier eigentlich alle glücklich sind. Mal reinschauen. Schaut gut aus, dass die alle soweit glücklich sind. Dann können wir uns um die neue Welt kümmern. Können wir das noch upgraden? Zack, so. All die sagenhaften Länder existieren wirklich. Ist das? Nee, sind nicht unterwegs. Gut. So, da alles wegbrezeln. So, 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 so. Genau. Dann dürfen wir da auf dem Stand sein. Das Ruckeln am Anfang, entschuldigt es, bis das alles wieder so läuft, wie es soll. Ja, das noch eins nauf. Das noch eins nauf. Das noch eins nauf. Dann darf da auch nichts mehr schief gehen. Bayerisch ist am Sissel. Bayerisch ist am Sissel. Ich verstehe Neudeutsch nicht. Sissel? Was heißt Sissel? Ich darf's gern wissen. Wir stecken hier viel Herzblut rein. Achso, da haben wir auch schon die Dinger hingeknallt. Sehr gut. So. Neue Befehle? Ja, mir lohnen da jetzt noch ein bissel was ei. An Baumaterialien. Da geht einiges. Stissel. Stissel sagt mir auch nix. Atitzle, Stissel, Stissel, Stissel. Na, Stissel sagt mir leider auch nix. Ich darf's gern übersetzen können, aber dem bin ich nicht mächtig. Am Start. Ja, natürlich. Natürlich. Bayerisch ist am Start. Ja, jetzt haben wir's. Passt, ja, nimm ich so mit. So, du dann. Mehr als bereit. Du hast auch grad nichts zu tun. Dann bist bei mir genau richtig. Wenn das dein Gebiet ist. Sind unterwegs. Ist das aufregend? Eine Berühmtheit ist gerade. Das ist schön. Oh. Wir haben nicht genug. Wie viele Stahlwerke haben wir? Sieht beschäftigt aus. Da kommt jemand. Das läuft auf 150 %, weil nicht im Bereich des Möglichen. So, die Holzfällerhütte muss woanders sein. Die Holzfällerhütte muss woanders sein. Host mi, ja, des kemmer, des is gut. Host mi stimmt a, ja. Hier, da. Und dann kopieren wir jetzt das Ding. Davon haben wir wirklich nur eins. Das sind 200 Arbeitskräfte, die wir nicht haben. Jetzt haben wir sie. Und jetzt müsstest du aber a mit Strom laufen, gell? Aber nicht, weil da keine Gleise sind. Gleise gehen dahin. Ah, ja. Wir brauchen mehr Öl, mehr Öl. Es sind a nochmal 100 von denen. Aber da drüben haben wir schon. Wir müssen hier noch ein paar mehr Bauern hinbringen. Wir haben hier überhaupt keine Bauern. Wir haben ja da gar keine. Kannst du mal Freddy, meinen Freund, grüßen, der mir das übersetzt? Ja, natürlich kann ich das. Grüß di, Freddy, du oider Übersetzer. Sehr schön. Ich komm aus Minger, beziehungsweise ums Eckert vom Minger. Haben wir auf irgendeiner Stadt noch, da haben wir noch Bauern. Ich komm halt aus der Nähe vom Minger, das is a bissel außerhalb vom Dorf. Können wir das einfach so kopieren und nochmal da neisetzen? Das fänd ich voll gut. Haben wir nicht da hinten noch a Dorf hiebastelt? Net, gell? Noch net. Das machen wir nämlich jetzt einfach. So könnt mer's dabei machen. Weil ganz nei gehen tut's net. So. So machen wir das. Aus Bad Tölz. Ja, Bad Tölz is a schöner Fleck. Ich mag Bad Tölz. Wann machen wir weiter? Jetzt derzeit. Ich hatte schon befürchtet, dass die Maschinen mich ersetzen würden. Für mehr Bauern. Und wir brauchen einen weiteren Pöndlerhafen. Für das wir natürlich Sachen brauchen, die wir nicht da haben. War ja klar. Bad Tölz is a ganz Stück nochmal weg von mir. Jetzt fehlt mir bloß noch, dass der Empfang hier gut läuft, dann tät mir das noch richtig freuen. Was is da los? Na, du darfst nix zurückkaufen, das hätt ich schon gerne. Du übernimmst ab hier? Da haben wir schon, da haben wir noch nix gekauft. Da hammer noch nix. Oder hatten wir mal. Das hammer schon wieder verkauft. Da hammer alles. Da hammer alles. Da hammer noch net alles. Ja. Aktien, Anteile? Puh, mein Kopf. Das kann ma aa wieder zurückkaufen, schau hier. Jemand kauft Anteile von. Dann aber fein. So soll's sein. Oh, das reimt sich ja noch. Und was sich reimt, ist gut. Das hat uns der Pumuckl schon beigebracht. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Dich beladen wir noch. Und zwar damit. Damit, damit. Und damit darfst du jetzt erst einmal da runterfahren. Segel setzen! Wieso tust du net runter? Das wird schon so passen. Erwarten neue Horizonte. So. Jetzt wird's Zeit, dass das ein bissel flüssiger läuft gleich. Wo ist denn das Holzschiff? Achtung, da. Admiral anwesend. Das schicken wir nämlich jetzt auch daher. Und dafür darfst du. Leinen los! Ah, schön. Einladen. Daher fahren. Kurs gesetzt. In die Takelage! Die steife Brise. Da und da nochmal. Da hin. Volle Segel! Was kaufen wir eigentlich alles von dem Zeug? Da kaufen wir nix. Kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Den wir schon kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. So. Und ganz wichtig, dass wir alles kaufen, was, das haben wir eh schon eingestellt. Dass wir da alles kaufen. Sehr schön. Kaufen, kaufen, kaufen. So, sind da inzwischen Schifferl unten angekommen? Nein, natürlich nicht. Alles bereit. Lass das einmal da, bitte. Danke. So. So. Grüß di nommal, Joel. Schee, dass du da bist. Bei dir auch soweit alles fit? Warum laaft's eigentlich so langsam? Warum lassen mer nit Speed laafen? Da schaut doch schon wieder viel besser aus. Achtung, Admiral anwesend. Und jetzt kannst du gleich wieder da herfahren. Sind unterwegs. So. Weil wir müssten das jetzt bauen können. Nein, können wir nicht. Es fehlen noch Stahlträger. Es fehlen Stahlträger. Die habe ich vergessen. Alle Fruchtgebiete. Daher. Ei. Ah, okay. Wenn du sie nicht brauchst, ich siedle da gern. Ja, siedel. Ich kann's da ja wieder wegnehmen, wenn ich mag. Neue Befehle? Steuermann! Okay. Oh. Haltet sie auf Kurs! Auf Kurs halten! In die Takelage! Das ist Nummer 11, genau. Kurs setzen! Haltet sie auf Kurs! Jetzt fehlen da bloß noch die Stahlträgers. Aber wir können Bauern bauen. Bauern bauen is auch schön, oder? Bauen, bauen. Haben wir da irgend, ja, nur, nur. Ich glaub, dass wir da jetzt noch was nachbauen dürfen. Und zwar einmal da. Und einmal da. Und dann kopieren wir das. Muss auch wieder los. Einen schönen Tag und viel Spaß. Thilo, es war mir eine Freude, dass du mir wieder vorbeigeschaut hast. Und auch dir natürlich noch einen schönen Abend. Und bleib gesund. Auf Ihren Befehl. Wir haben hier kein Getreide. Wir können hier kein Getreide anbauen. Alles bereit. Was fährst du für eine Route? Genau, das machen wir jetzt genau andersrum. Wir deren da nämlich Getreide einladen und da ausladen. So. Erwarten neue Horizonte. Gut, und dann kannst du auch schon wieder dann nauffahren. Flotte erwartet Befehle. Ihr fahrt nach La Isla. Schön gemeinsam. Die Verbindung ist endlich gut. Das ist doch schön. So, das haben wir gebaut. Dich können wir jetzt upgraden. Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Die Menschen lassen sie hochleben. Und dich können wir auch upgraden. Und schon haben wir hier wieder einen Haufen Arbeiter. Was wiederum heißt, mir kennen derweil den Sauhaufen hier komplett upgraden. Und jetzt hätten wir hier erstmal wieder genug Arbeiter. So. Genau. Wo wir grad dabei waren, können wir das auch schon wieder zurückkaufen, oder? Jawohl, machen wir gleich. Niemand hat mir je zuvor so Ja, Willi Bille Bill. Was haben wir da? Was kann man da mitnehmen bei dir? Aber dann nehmen wir alles mit. Wir kaufen alle deine Anteile auf, weil ich Gib's schon zu. Die Insel ist eine echte Goldgrube, oder? Aktien, Anteile? Puh. Und dann passt das da alles. Sehr schön. Das ist auch schon eine gelbe Insel. Haben wir da noch irgendwo eine Insel mit Öl? So eine kleine. Wo man vielleicht, aber da ist überall kein Öl nicht drauf. Da ist auch kein Öl nicht drauf. Und da ist auch kein Öl nicht drauf. Hätten wir hier Öl? Ölquelle? Da hätten wir noch Öl. Oh, Idiot. Da hätten wir Öl. Da könnten wir also richtig schön einen Ölhafen machen. Das merken wir uns mal, dass wir da noch Öl haben. Die gehört noch gar keinem, so wie's ausschaut. Na. Da ist das Lager voll. Was baut's denn hier ab? Die Luke vom Lager geht nicht mal mehr zu. Oh, eine Inspektion. Kohle. Na ja, super. Zink. Und Zement. Und Kupfer. Müssen wir mal schauen. Ich muss das Licht anmachen. Es wird ja jetzt schon wieder duster. Sekunde, ich bin gleich wieder bei euch. Ja, Muckel, bin schon wieder da, schön. So. Jo, jo, jo. Ah, la, la. Die Piratentante ist auch noch. Wie stehen wir mit der? Gar nicht so verkehrt. Einschmeicheln. Schrecken der See. Ich hab schon Schlimmeres gehört. Gib es einfach her. Unmöglich, ja, okay. Ja, Mausi. Willy Wibbelsock. Oh, meine Rettung. Ich mein, ein Tropfen. So. Was? Was? Oh, wo willst denn du hin? Hä? Wo willst du hin? Gib mir einen Kuss. So, au, Ellenbogen. Kleine Sünden straft der liebe Gott sofort. So. Jetzt aber. Produktionen laufen hier alle. Schaut gut aus. Wollen Sie uns das Leben noch mehr versüßen? Ja, würde ich gerne. Schaffe ich. Wir lieben Sie. Eine Möwe. Na toll. Da läuft auch alles. Und das zählt auch für euch, oder? Ja. So. Und hier haben wir eigentlich gar niemanden drauf. Schaffpferch. Jagdhütte. So. Sei jetzt erst einmal da hingestellt. Was machst du? Oder auch nicht? Ja, fahr. Sonst noch jemand auf Pause? Nein. Und ihr dürft jetzt alle da oben stehen, ihr Inaktiven. Gut. Ist das meine Flotte, die wir irgendwo hingeschickt haben? Nee. Gemeinsam triumphieren wir. Da ist die Flotte. Alles bereit. Ei. Ach so, ihr bewacht's eam. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Kriegsschiff darf jetzt dahin. So. So. Falsch. So ist richtig, glaube ich. Genau, neue Welt. Ich muss mich wieder zurechtfinden. Ich habe keine Ahnung mehr, was mir hier alles so. Oh, die hätte ich gern, die Insel. Da ist richtig fett. Müssen wir kaufen. Die kaufen wir uns. Jemand kauft Anteile von meiner. Dauert ein bisschen, aber die kaufen wir uns. So. Da müssen wir dann das Öl produzieren. Dafür brauchen wir das ganze Zeug, was da jetzt ankommt. Wie schaut's hier aus? Ach so. Wir haben da noch nicht wirklich viel gebaut, hä? Da haben wir ordentlich gebaut. Nein, die will ich. Wenn wir die Spitze erreichen, wird die Welt. Könnten Sie uns noch einmal den Weg weisen? Mit 16 Kanonen. Weiß ich nicht, ob ich die da hab. Wenn ja, nimmst du. Schaut aber nicht so aus, als hätten wir die da. Nein, wir haben bloß 10 Kanonen. Haben wir hier, nein, haben wir nicht. Aber auf Handelsroute haben wir ein paar. Der fährt Gold nach München, der fährt das Zeug hier runter, Rum hier runter. Haben wir drei? Ach ja. Wir haben ja hier die Tabakinsel angefangen, gell? Richtig. Wir haben hier die Tabakinsel angefangen. Was haben wir hier? Da haben wir noch nichts angefangen. Und da haben wir auch noch nichts angefangen. Ah. So, jetzt müssen wir uns einmal ein Doserl aufmachen, weil sonst wird das halt nichts mehr. Ich bin durch heute. Heute bin ich wirklich durch. Kanonen habe ich überhaupt keine dabei. Habt ihr Kanonen da oben? Zufälligerweise. Ja, habt ihr. Wunderbar. So. So, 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 so. Feini fein. Da is ach noch nix baut. Gut. Dann schauen wir mal da. Und zwar haben wir hier, hier hätten wir auch schon Öl vorgeplant. Das ist gar nicht schlecht, dass wir da auch schon Öl vorgeplant haben. Was ich inzwischen weiß, dass wir nicht brauchen, ist das Zeug. Wir brauchen hier keine extra Straßen für. Da reicht's, wenn der Zug fährt. Ich frage mich, können wir da noch eine Ding hinbauen? Wir haben nicht genug Bier hier unten. Aber es gibt doch bestimmt eine Route, die hier Bier hinbringt. Haben wir eine Route, die hier Bier hinbringt? Das würde uns gereichen. Setz dich lieber in den Schatten, Jefe. Natürlich, kommen Sie zu uns. Wir machen Kaffee. Ihr würdet Rind, ihr würdet, na, Tacos, hier, ihr. Genau. Wir haben Unmengen Stein hier. Produzieren wir hier Stein? Schau mal, oh, das weiß ich gar nicht mehr. Bisher nicht. Da produzieren wir tatsächlich Stein. Dann kennen wir da eigentlich mal so machen, hä? Dass wir auch hier alles mit Steinwegen vollpflastern. Das können wir upgraden. Irgendeinen Grund werd ich schon gehabt haben, dass ich das so gebaut hab. Ah, die Holzkisteln bauen, genau. Jawohl, ja, jawohl, ja, jawohl, ja. Da wär auch richtig viel Öl gewesen, ne? Da wär wirklich richtig viel Öl gewesen. Da, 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 da. Ach so, geht ja nicht. Ich find das super. Ich bin ein Dorfkind und darauf bin ich stolz. Denn mir Dorfkinder san aus warm Holz. Ich bin ein Dorfkind, was kann's Schöneres geben, als auf'm Land zu leben. So, jetzt schaut es so aus, als hätten wir hier alle Straßen. Ja, schaut so aus. So, dann bauen wir hier noch eine Straße rüber, weil ich das mag. Und dann machen wir hier mal den großen Hammer auspacken und holzen ein bisschen Zeug weg. Kann hier nix passieren, genau. Is mir aa grad kemma. Da haben wir noch was vergessen. Da haben wir noch was vergessen. Ich bin ein Dorfkind und darauf bin ich stolz. Denn wir Dorfkinder sind aus gutem Holz. Ich bin ein Dorfkind, was kann's Schöneres geben, als auf'm Land zum Leben. Holz, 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 Holz. Das lassen wir natürlich dann stehen. Dir zu trauen wäre äußerst leichtsinnig. Ach nein, alles gut, Madame. Ich hab dich doch voll lieb. Erhöht. Wir nehmen es. Wunderbar. So. Leinen los! Achso, okay. Es ist schwer, an gute Schiffe zu kommen. Du bringst uns was. Zum Glück haben wir Mächte. Was genau der nächste Punkt wäre. Wir könnten hier mal kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Kaufen, kaufen, kaufen. Fenster hätten wir eigentlich nur dabei. Was wir auch kaufen, ist ab sofort alles, was Bedürfnisse sind. Damit uns das nicht ausgeht. Bier kaufen wir sowieso. Wir keine Bierroute, echt nicht. Es gehen bloß 1050 Sachen daher. Und Nähmaschinen müssen wir kaufen. Und Zigarren müssen wir kaufen. Das Zeug müssen wir kaufen. Und sonst müssen wir hier noch nichts kaufen. Es sind die kleinen Dinge des Lebens. So, jetzt mal, wo ist denn hier der Marktplatz? Wo haben wir denn hier den Marktplatz? Und ich sehe den nicht. Das ist der Marktplatz. Bier, wir haben doch eine Route, die hier Bier hinbringt, oder? Ja. Wo ist das Schiff? Wir haben wirklich nur ein kleines Schiff, was da Bier hinbringt. Das ist natürlich ein bisschen sehr wenig. Da müssen wir da mehr Bier machen. Ach so, wo ist es? Ist die Santa Maria gerade da? Nee, ist sie natürlich nicht. Ich glaube, ich habe sie gerade eben noch hier gesehen. Neue Befehle? Ein Schiff erster Klasse. I don't know it. So. Dann warten wir jetzt drauf, dass das Schiff da ankommt. Was produzieren wir denn da oben, was nach unten geliefert wird? In München. Ah, okay. Wieso Alpaka-Wolle? Egal, habe ich mir bestimmt irgendwas bei gedacht. Du zögerst? Seewurf wie dich würde niemand vermissen. Ja, zahle ich. Man könnte meinen, du wärst gar kein Royalist. Oh. So, abweichen wollt ich aa net. Das da. Da dern mer von da nach da, wir dern von da oben, von La Isla überhaupt nichts da runterbringen. Auch keinen Rum? Doch. So. Und weil La Isla bestimmt von irgendwas anderem Überschuss hat. Eine Krankheit ist ausgebrochen. Wie das zum Beispiel, können wir das da runter tun. So. Wo ist eine Krankheit ausgebrochen? Alles völlig legal. Hier ist eine Krankheit ausgebrochen. Hier habe ich aber kein Krankenhaus. Und ich kann keins bauen, weil mir irgendwas abhanden, irgendwas fehlt. Ein neuer Auftrag? Verdammte Axt. Wir brauchen für dieses Ding Stahlträger und Fenster. Na komm. Das wollte ich gar nicht. Ei, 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 ei. Was ist los, Katze? Ihr Schiff ist von der Überfahrt zurückgekehrt. Ja, komm hoch. So ist sie eine feine Katze. Fall nicht runter und krall dich nicht bei mir fest. Au, du fällst runter und du krallst dich fest. Au. Ja. Ja, ich würd ja gern. Bist du immer noch nicht da? Ei, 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 ei. Braucht das Ding lang. Ja, Schachtel wegschmeißen. So, meine Lieben. Wenn das Zeig endlich einmal ankommen dät, was ist denn hier? Ach so. Die Pendlerschifferl. Die Pendlerschifferl. Das muss Ihnen undankbar erscheinen. Hilfe! Mein kleines Licht erlischt. Ja, bedien dich halt einfach. Sie verleihen meiner Existenz ein Springbrunnen freudvoller Neuigkeiten. Ja, spinnst du? Wirklich? So schnell? Andere Probleme. Sie enttäuschen mich nie. Raus und hopp, gebaut. Wascht euch halt gscheit, dann habt ihr das Problem net. Aber dann bauen wir da gleich noch mehr hier von den Dingern. Dann bauen wir da nämlich noch eins hin irgendwo. Da wird bestimmt eins hingehen. Irgendwo. Woran fehlt's denn jetzt? An Fenstern fehlt's wieder. Da oben hab ich, glaub ich, auch keins. Aber da haben wir ja auch keine Stadt net. Da haben wir ja auch keine Stadt net. Schicken wir gleich was los. Sobald wir können. Es ist nicht lang her, da hätte ich das selbst erledigt. Ja, nee, da hab ich keine Lust zu. Dir fehlt es an Kaltschnäuzigkeit. Aber wir können derweil wieder ein bissel shoppen gehen, oder? Da haben wir schon alle. Da tun wir uns jetzt noch den Anteil holen. Gib's schon zu. Haben wir alle. Haben wir alle. Kaufen wir einen. Aktien, Anteile? So. Mobilisieren. Damit wir das mal schön in den Griff kriegen hier. So. Dann kriegen wir das in den Griff. Wo bist du? Super. Superb. Was tust du hier? Achtung! Admiral anwesend! Ah. Ja, lass das mal da. Sind unterwegs. Du bringst das Zeug, das find ich gut. Wie schaut's da aus mit dem? Wir haben nicht genug Öl. Aber das heißt, wir können das alles wegmachen. Brauchen wir nämlich nicht. Das werden wir vielleicht irgendwann brauchen, das bauen wir jetzt nochmal schnell so. Auf Ihren Befehl. Du kaufst ein wie ein Versengter. Zur Stelle. Du bringst irgendwas. Du bringst Brot. Du holst Fenster. Und noch mehr von den Dingern. Und bringst es wieder runter. So, was ist da passiert? Na, du hast net zum Die Epidemie wurde besiegt. Beim besten Willen nicht. Weil noch leben wir von dir, glaub ich. Niemand hat mir je zuvor so viel Vertrauen geschenkt. Eindeutig leben wir von dir. Dät gern wissen, ob das Ding, der bringt Nähmaschinen runter. Der bringt Nähmaschinen runter. Nee, doch. Vielleicht auch nicht. Sehr schön, sehr schön. Das ist noch unterwegs, das Schiff. Da, schau hie. Was tust du? Ein neuer Auftrag? Und was tust du? Deine Route dät mich mal interessieren. Ach so, okay. Bereit für den Einsatz. Solang mir mehrer einnehmen, wie mir ausgeben, is alles okay. Wollen wir den einmal auf eine Exkursion? Die Minerva schicken wir jetzt auf eine Exkursion. Haben wir da eine? Botanisch, archäologisch. Nee. Nee. Botanisch, archäologisch. Das funktioniert und das funktioniert eben nicht. Schau, da so schöne Gleise hingelegt und da kommt kein Zug nicht her. Aber wir können das Ding jetzt noch bauen. Zack. Ich hab so das Gefühl, das ist nötig. Weil die fahren nämlich beide net danauf. Ohne die nötigen Elemente können wir keine Reaktion erwarten. Das kann ja eigentlich gar net sein. Das kann ich net upgraden. Uns geht das Material aus. Und dir fehlen auch die. Aber von denen hab ich doch so viele da. Versteckt die Flaschen, der Boss kommt. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Dir fehlt Kohle. Wieso fehlt denn dir Kohle? Muss ich jetzt da noch irgendwo Köhlerei hinbauen oder was? Dän mer da noch Köhlerei hinbauen. Dän mer halt noch Köhlerei hinbauen. Da noch Köhlerei hinbauen. Da noch Köhlerei hinbauen. Die läuft net auf 100 Prozent. Läuft so, läuft's auf 100 Prozent, oder? So, läuft auf 100 Prozent. Jetzt haben wir noch ein paar Köhlereien gebaut. Vielleicht reicht euch das jetzt. Ich würd echt gern sehen, dass da mal Öl reinkommt. Das würde ich gerne mal sehen. Aber auch der Zug fährt einfach vorbei. Ich möchte, dass du, lieber Zug, dahin fährst. Das kann ich aber nicht einstellen. Und du fährst natürlich nach unten. Du hast gar nichts dabei. So ein Schlons. Also, dann schauen wir, dass wir wieder in die neue Welt kommen und dass wir da zurückkommen, dass wir da mal weiterkommen. So, und zwar hier ganz viel Zeug. Herr Admiral. Die müssten aber alle voll sein, die Schiffe. Das ist voll, voll, voll und voll. So, dann fahrt ihr jetzt mal direkt daher nach Bright Sands. Flotte geht auf Fahrt. Währenddessen kümmere ich mich um die Leute, die da sitzen. Wenn ich es selber machen könnte, würde ich. Habe einen Clipper fotografiert. Du hast dein Wort wieder gehalten. Ich habe eine Hauskatze dafür bekommen. Ich habe eine Hauskatze dafür bekommen, dass ich einen Clipper fotografiert habe. So. Haben wir da alles im Überschuss von denen Sachen? Schaut so aus, dann upgraden wir das mal hier. Das sind Unmengen Öl. Unmengen Öl. Jetzt ist die Frage, ob wir da, pauschal müssen wir da mal einkaufen, und zwar das Zeug. Ohne Ende. Das sind auch nochmal drei Quellen. Nicht so einfach. Was wollt ihr eigentlich haben? Holz und Stein. Na ja, okay. Aber auch da sind's viel zu viele. So. Da ist die Santa Maria. So, die hat jetzt Bier vorbeigebracht. Jetzt müsste kurzzeitig das Bier mal wieder, jetzt müsste kurzzeitig ja alles super sein. Genau. So, jetzt müssen dann da gleich die Schiffe kommen. Die sind alle glücklich, die sind alle glücklich und die wären alle so mittelmäßig, aber die sind ja gar nicht wirklich da. Die sind ja gar nicht wirklich da, die Grattlern. Apropos Grattlern, wo war denn die hübsche Insel mit dem ganzen? Da war die hübsche Insel mit dem ganzen Öl. Kaufen. Gib's schon zu. Die Insel ist eine echte Goldgrube, oder? Weil ich mag keinen Krieg mit dir nicht anfangen. Aber ich möchte hier einen Ölhafen haben. Weil das ist ja der Hammer. Das sind neun Quellen, die kannst du ja fast alle mit einem, so. Auf die alte Dame ist Verlass. Erst amal e bissel Holz. Des Zeig brauch ma, des Zeig brauch ma. Mehr als bereit. Davon dun ma mal fleißig raus. Is nicht. Neue Ziele? Die dun ma alle raus. Dun ma raus, dun ma nicht raus. So. Dafür brauchen wir ganz schön viel Scheißdreck. So. Geht schon gar nicht mehr. Geht schon gar nicht mehr. Steine. Neue Befehle, Admiral? Steine. Lad aus, hab ich gesagt. Zack. Jetzt alte Welt. Öltanker bauen. BZW Öltanker kaufen in dem Fall, glaub ich eher. Weil wir können noch keinen Öltanker bauen und du kannst mir noch keinen Öltanker anbieten. Als Kind wurde ich einmal von einer zitternden Jungen. Das ist kein Öltanker und das ist auch kein Öltanker. Haben Sie Scheiße. Warum? Warum diese? Dampfschiffswerft ab 500. So, und Ingenieure wollen ab 500 auch Hochräder. Für Hochräder brauchen wir Kautschuk, wenn ich mich recht entsinne. Und zwar mache ich das jetzt so, so. Produktionsverhältnisse uff. Hochräder benötigen Kautschuk und Stahl. Sehr gut. Wir brauchen Kautschukfarmen. Wir brauchen Kautschukfarmen. Kautschuk. Wer will da was schon wieder? Ach so, okay. Passt. Wenn wir Kautschuk brauchen, brauchen wir das in der alten Welt. Hier muss ich hinklicken, so. Neue Welt. Neue Welt, Kautschuk. Können wir auf dieser Insel da unten Kautschuk machen? Rivale holt sich Anteile zurück. Das ist doch schon längst erledigt. Komm nur, um dich zu ärgern jetzt. Die Feder führt, das Schwert folgt. Geht schon gar nicht. Geht schon gar nicht. Geht das noch? Das geht. Zack. Sie haben an Einfluss gewonnen. Jetzt müssten wir wieder richtig Semmeln in der Kasse. Ich habe Einflussbonus. Wunderbar. Können wir hier Kautschuk? Wir können hier kein Kautschuk. Können wir hier Kautschuk? Wir können hier Kautschuk. Kautschuk. Fruchtbarkeit. Dafür brauchen wir 10 Jalapeños. Die hätten wir hier auf alle Fälle. Dann bauen wir da jetzt ein paar Kautschukfarmen hin. Und zwar wie folgt. Das ist ja unglaublich, da ist ja alles zupumpt schon. Was ist da? Poncho-Weberei. Ah, okay. Aber ihr habts alles, was ihr brauchts derweil, oder? Ja, ihr habts alles, was ihr brauchts. Dann dun ma da jetzt trotzdem Kautschuk. Kautschuk. S, S. Das bauen ma jetzt so, weil ich das so geil find, wenn die da nübergängern über den Wasserfall. Und dann dun ma da jetzt alles mit Kautschuk zupumpen. Haben wir da alles? Das sehen wir gleich. Ein Warenhaus und dann fangen wir an mit Kautschuk. Willst du uns zuschauen? Ja, ich möchte euch zuschauen. Ah, da geht's net obe. Gut zu wissen. Nein, das Ding will ich. Drei oder vier Scheffel. Ich weiß nicht wirklich. Da muss das lang. Mehr Kautschuk. Jetzt schauen wir mal, ob das reicht, das Eck, weil das ist schon eng bemessen. Ein Warenhaus muss dann da noch hin. Das wird jetzt nimmer reiche. Ich glaube nicht, dass das noch reicht. 73 und da kommen wir nicht rum, ne? Ja, das reicht nicht. So. Dann machen wir da noch eine Kautschukfarm hin. Und daneben machen wir auch noch eine Kautschukfarm hin. Schauen wir mal, wie weit dass wir da kommen. Das schaut gut aus. Das schaut gut aus. Da haben wir jetzt hier Kautschukproduktion. Diese Kautschukproduktion muss natürlich den ganzen Kautschuk nach oben liefern. Wir machen noch ein Kautschuk-Ding hin. Ich möcht mehr von dem Kautschuk-Scheiß haben. So. Noch ein Warenhaus, das machen wir daher. Da dun mer die Kautschuk-Scheiße wieder rausziehe. Des san bloß 91, des reicht nie und nimmer. Und dann können wir da noch ein Kautschuk-Dingensbums hinbauen, was wir jetzt erstmal so darüber ziehen. Dann hier rüber. Das war's mit Kautschuk. Da geht nix mehr hin auf den Bereich Insel. Hätt ma vielleicht praktischer bauen kenne, dass nur eine hingeht, aber das is ja jetzt erst einmal pupswurscht. Wir bauen da noch so ein Kautschuk-Dingsbums hin. Kautschuk kann man nicht genug haben. Echt, da geht keine hin? Schad. So. Dann in der alte Welt. So, nee, da können wir ja nochmal aufbauen jetzt. Da können wir nicht aufbauen, weil uns fehlt viel zu viel Zeug. Achtung! Admiral anwesend! Wir haben aber auch nix mehr, glaub ich, dabei, was wir irgendwie naushauen könnten. Mehr als bereit. Den kann man noch naus da. Ei! Fenster haben wir keine mehr da. Das reicht, uns fehlen jetzt nur die blöden Stahlträger. Ei. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Neue Ziele? So. Auftrag von hier nach alte Welt. Minger? Minger? Einladen. Kautschuk einladen. Kautschuk einladen. Kautschuk ausladen, ausladen, ausladen. Gib ihm. Genau. So. Was verkaufst du hier, Freund? Da steckt es ja. Hab den Kahn. Erschreck mich doch nicht so. Du kaufst. Nein, du sollst verkaufen. Ich möchte wissen, was du verkaufst. Da gar nichts. Gar nichts. Da tust richtig gut verkaufen, hä? Gradler. Nichts. Aber da können wir einkaufen. Schau mal hier, kaufen wir uns einen ganzen Anteil. Jemand kauft Anteile von meiner Insel. Ich bin beliebt. Welche san's da? Aa widder neine. Oh, die find ich aa gut. Die nemme mir da aa weg. Aktien, Anteile? Puh, mein Kopf dröhnt. So, Kautschuk wäre dann gegessen. Ihr kennt ja aus dem Kautschuk überhaupt nix mache. Und den gibt's bei euch aa net. Also, aa widder wurscht. Die Menschen lassen sie hochleben. In München ein Stadtfest. Das reizt mich schon sehr. Ein Karneval. Ein Karneval. So. Das braucht's. Das braucht's aber noch nicht. Die braucht's auch schon ab 500. Die Dampfmaschinen braucht ihr auch schon ab 500. Dampfmaschinen. Dampfmaschinen. Die sind da unten. Noch mehr Eisenproduktion, Kupfer und Zink. Kupfer und Zink kaufen wir aber schon ganz fleißig, glaub ich. Wie schaut's da aus? Oh ja, Unmengen. Unmengen. Unter 1500 mehr oder minder derft's eikaufen. Jawohl. Dann könnten wir noch mal anfangen. Davon werden wir auch noch was brauchen später. Davon werden wir später auch noch etwas brauchen. Wie viele Quarz-Dingsbums-Dinger haben wir denn da hinten? Zwei. Wir werden beobachtet. Das ist nicht viel. Bauen wir da vorne einfach noch hin. Machst du das mit? Machst du das jetzt zweimal mit? Leider nicht, weil's da ums Verrecken nicht hingeht, hä? Da war's. Da geht's hin. Ganz geil. Soll ich da noch irgendwo ein Warenhaus herstellen? Findest du das gut, wenn wir das machen? Das machen wir jetzt einfach. So. So. Upgrade to these guys, these three guys, this one, this one and these three guys. Es wäre irrational, solche Güte vorauszusetzen. Das könnte nämlich schon reichen. Was sagt ihr? Kann dieses Geheimnis entschlüsselt werden? Kann dieses Geheimnis entschlüsselt werden? Oh ja, jetzt geht's los. Jetzt müssen wir nämlich rätseln. Beantworten Sie das Enigma, indem Sie auf das geforderte Gebäude auf einer Ihrer Inseln klicken. Ein schwarzes Bruchstück, mit dem man auch zeichnen und seinen Bildern Schatten spenden kann. Da gibt's bloß zwei Möglichkeiten. Und zwar entweder ist das die Köhlerei, die uns, Kürzlich hielt man mich für die Ehefrau eines Ingenieurs. Kohle macht, oder aber der Kohlesteinbruch. Ich würde den Kohlesteinbruch eher tendieren. Natürlich ist es der nicht, dann wird's die Köhlerei sein. Ein ausgezeichneter Katalysator. Dafür haben wir 20 Brillen bekommen. 20 Brillen sind super. So. Da ist wieder nichts. Da fährt einer nei! Mir sehen's! nutze die Zeit zum Denken, denke ich. Da ist gerade der Zug eingefahren. Alles hier ist höchst zerbrechlich. Ja. Ja. Sehr schön. Da rappelt's im Karton. Tong, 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 tong. Tong, tong, tong. Immer noch nicht. Zirkt sich da jetzt einmal ein. Brillen, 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 Brillen. Brillen. Wir könnten noch eine weitere von diesen Brillenfabriken da herstellen. Wo haben wir die ganzen Feuerwehren? Kann man nicht machen. Nicht in dem Bereich. Nicht in dem Bereich kann man nicht genug haben. Willkommen in der Manufaktur. Davon haben wir eins, zwei. Was machst dann du? Ach, du machst Fenster direkt. Ach so. Und so und so. Tät ich mal behaupten. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Auf dieser Insel drei. Auf dieser Insel eins. Auf dieser Insel vier. Auf dieser Insel eins. Auf dieser Insel drei. Wo sind denn die alle? Ah, da hinten haben wir zwei. Was fehlt hier? Die Formel ist unvollständig. Ja, die produzieren doch schon am laufenden Band. Was sollen sie noch machen? Wahnsinn. So. An was fehlt's euch? An nix. Zirkt's ei. 34, 34, 34. Muss ich da jetzt nur ein Haus aufsteigen lassen, oder was? Ah, Gott, Sackelzefix, muss ich tatsächlich. Sanfte Sonnenstrahlen fluten. Sie haben ein neues Zwischenziel erreicht. Wir bauen jetzt einfach dieses eine Teil. Wie viel? Davon bräuchten wir zwei eigentlich. Da geht echt keine Straße durch, ne? Wo ist dein Problem? Schalten Sie den Strom ein. Ja, weil das Ding schon wieder nicht. Grotze Fünferl. Wir brauchen die Dampfschiffswerft. Die Dampfschiffswerft braucht aber Strom. Und wir haben hier keine Stromanbindung außer hier an der Stelle. Also moven wir das Hier rüber. Das. Können wir das nicht dahin drehen irgendwie? Nein, natürlich nicht. Daher das. Daher das. Daher das entfernen wir komplett. Bitte, du musst mir helfen. Ich habe einen Krieg angezettelt. Das ist mir ziemlich egal, ob du einen Krieg angezettelt hast. Das kannst du total knicken, dass ich dir da helfe. Die Waffenruhe wurde beendet. Bist aber schön selber schuld. Und jetzt versuchen wir hier eine Dampfschiffswerft hinzubasteln. Von mir aus freigegeben. Halt die Klappe. Gibt es vielleicht einen Weg, meine Theorie anzuwenden? Jetzt streuen wir das mal kurz hier so ein bisschen. Ja. Machen wir dann schon noch. Ums Oaschlecken jetzt net, oder? Komm schon her, du blöder Strom. Bitte. Ums Arschlecken will der Strom da nicht ran. Dann anders. Destroy this one, move this one. Und jetzt bau this one. Ja. Dafür brauchen wir die Dinger. Da müsste eigentlich eine von denen derweil mal reichen. Die bauen wir jetzt auch einfach da irgendwo noch hin. Am besten da irgendwo hin, wo es noch Strom abkriegt. Kein Platz mehr frei. Weg. Und der ist nicht drin. So. Eine Traktorscheune, dafür brauche ich dieses blöde Benzinhaus, was ich nicht haben will. Oh Mann, das will ich doch gar nicht bauen. Wir brauchen das, weil wir hier deutlich mehr Öl brauchen. 2,9 Millionen. Warum habe ich so viel weniger Geld? Weil ich gerade einen Haufen Zeug gebaut habe. Wieso hast du keinen Strom? Du musst Strom haben. Du hast keinen Strom, weil das scheiß Ding schon wieder nicht läuft. Ah! Du wirst doch wohl zwei Kraftwerke machen können. Fahr dann auf. Ach ja. Es fährt natürlich nicht da hoch. bräuchte ein Getreidefeld. Ich nehme das Getreidefeld. Da destroyen wir jetzt erstmal das Zeug hier an der Seite. Die Menschen lassen sie hochleben. Dann bauen wir hier diesen Fuzzi-Scheiß. Und dann werden wir das erweitern, das eine Feld. Wirf das in den Hochofen. So. Das ist unglaublich, Leute. Das ist unglaublich. So. Mir hören aber jetzt aa schon wieder auf. Mir san jetzt 1,5 Stund da gewesen, bloß halt. Das lag daran, dass ich hab arbeiten müssen so lang. Das nächste Mal definitiv neue Welt herrichten. Die Menschen lassen sie hochleben. Genau, so, jetzt als allererstes. So und so und auf Speichern und dann schreiben wir da das Wort Stream hin, damit ich weiß, was los ist. Annehmen. Titelbildschirm. Und in groß. Meine Freunde, es tut mir leid, dass heit bloß so kurz war. Aber nächste Woch dän mer wieder anfangen und dann schauen mer, dass es ein bissel weitergeht, dass mer ein bissel vorwärts kommen. Vielleicht machen mer dann den langen Freitag draus oder so. Müssen mer mal schauen. Vielleicht ja am Wochenend, je nachdem, wie das Wetter ist und was die Gartenarbeit sagt. Morgen probieren wir noch mal Shadowrun Returns aus. Das fangen wir von vorn nochmal an. Das ist zwar wieder viel zum Lesen und, wobei, weiß ich nicht, ob ich das von vorn an. Ja, fangen wir von vorn an. Ich möcht dann Haudrauf spielen und keinen Schamanenaffen. Genau. Also, morgen dän mer Shadowrun Returns ausprobieren. Viel Lesearbeit. Für diejenigen, die das nicht aushalten, vielleicht mache ich das dann anders, dass ich das kurz zusammenfasse oder so und dann als Video hochlade. Aber das weiß ich noch nicht. Das probieren wir jetzt morgen nochmal aus und dann schauen wir weiter. Freitag spielen wir dann wieder Medieval Dynasty, worauf ich mich sehr freue und ich hoffe, dass es diesmal wieder ohne Probleme läuft. Und dann darf ich mich für heit verabschieden. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Abend. Bleibt gesund und genießt euer Leben, weil ihr habt's bloß eins. Pfiat's eich. Das bleibt einfach. Das blöde Gegrinse bleibt einfach.